Hallo, ein herzliches Willkommen von den Matrixern aus dem bezaubernden Süden von England. Wir sind ja auf Europareise und haben uns zuerst zwischen Brighton und London einquartiert. Und ich würde sagen, die Gegend hier ist einfach nur zauberhaft. Ja, sehr englisch, ne? Auch die ganze Vegetation wirkt etwas anders als beispielsweise in Deutschland oder Österreich oder Schweiz. Also wirkt hier irgendwie märchenhafter. Ganz knuffig und überall süß und so viel Grün und man fühlt sich richtig eingekuschelt hier. Ja, also wir sind jetzt zwischen London und Brighton. Also mehr Richtung Brighton, viel mehr, aber Ja. genau. Wir waren auch schon in Brighton und haben uns Brighton angeschaut. Also ich war vor vielen, vielen Jahren mal als Jugendlicher dort und hat sich vieles geändert. Die ganzen Spielhöllen sind weg. Aber ansonsten... Wobei, eine haben wir noch gefunden. eine haben wir noch gefunden, genau. Und natürlich ist dir ja was Verrücktes passiert. Ne? Du hast dir so ein leckeres Softeis geholt. Wahnsinnig gut. Kannte ich auch schon aus der Kindheit. Die sind hier wirklich verdammt gut, die Softeis. Aber es war mir nicht vergönnt, das wirklich auch zu genießen. Ich hielt es in der Hand und zack, kamen die frechen Möwen und haben es mir aus der Hand gerissen. 4 Stück auf einmal. Es lag auf dem Boden, zack, innerhalb von 3 Sekunden war es weg, komplett. Ich konnte nicht mehr auf den Boden gucken, so schnell war es weg. Ich glaube, das habe ich noch nie erlebt. Außer mit Affen in Indien, die sind genauso frech. Da habe ich mir Bananen gekauft. Zack, kam der Affe, hat sie mir weggerissen. War nie wieder gesehen. Der Affe. Und die Bananen auch nicht. Ja, die Möwen sind auch hier ziemlich groß, finde ich. Ja. Ne? Also, Größer als die Katzen, ne, Junk? ja, die haben schon Rabengröße, würde ich sagen. Und wenn nicht noch größer. Also richtig fette Tierchen. Ja, ich kann ja mal ein Video einblenden. Von den Gigamöwen. Von den Gigamöwen hier. Und die 4 Möwen, die über Shiva hergefallen sind und ihr das Eis entwendet haben, wirklich innerhalb von Sekunden war es weg. Mit Eis, Hörnchen, allem drum und dran. Also kein Mensch könnte so schnell ein Eis essen. Frech beklaut. Echt? Ja. Das muss man sich mal vorstellen. Ich Ja. glaube auch, die sprechen sich ab, die Möwen. Ne, dass sie also so in so einem kleinen Rudel vor so Eisläden sich aufhalten und dann genau darauf warten, bis einer ein Eis kauft. Ne? Weißt du, die Menschen hier sind alle super friedlich, ne? Die lassen hier überall die Häuser und Türen offen, Autos offen stehen. Aber vor Möwen, da sollte man sich echt vor in Acht nehmen. Ja, ja, ganz genau. Die sind hier die wahren Gauner. Ja, aber kommen wir doch zu unserem Thema heute. Das wirklich echt mega spannend ist und vor allem für Leute, die das tatsächlich schon erlebt haben, die werden das auch sicher nachvollziehen können. Unser wirklich geiles Thema heute ist der Zeitpunkt des Todes oder der Moment des Todes von, der Übertritt praktisch. Korrekt. Und den Zeitpunkt des Todes kann man ja auch mit dem Zeitpunkt des Einschlafens vergleichen. Man sagt ja auch, der Schlaf ist der Bruder des Todes. Buhu. Oho. Und wenn man jetzt mal so zurückdenkt an gestern Nacht, vorgestern Nacht, dann ist es sehr schwer, den exakten Zeitpunkt festzustellen, an dem man eingeschlafen ist. Und mit dem Todeszeitpunkt sieht das auch gar nicht anders aus. Es gibt einfach keinen wirklichen Todeszeitpunkt. Man merkt nicht mal, dass man tot ist. Das ist das Verblüffende. Ja, also aus der Perspektive des Beobachters, das heißt, wenn jemand einen Menschen beobachtet, der gerade stirbt, dann könnte er in etwa den Todeszeitpunkt feststellen, auch medizinisch ist er dann festzustellen, aber für die sterbende Person selbst ist der Todeszeitpunkt nicht zu bestimmen. Nee, das Spannende ist auch, ich meine, wir können ja mal von den Erfahrungen erzählen vielleicht. Genau. Denn wir haben das ja beide schon erlebt. Ich bei einer Nahtoderfahrung und irgendwie war ich plötzlich tot. Und zack, weg. Und das Witzige ist, ich habe es nicht mal mitbekommen. Ja. Das Bewusstsein bleibt immer noch sich selbst. Also
das Ich-Bewusstsein verändert sich nicht. Man ist nur eben einfach plötzlich eben nicht mehr da, wo man gerade war, sondern in meinem Fall, ich nenne es mal den 6. Himmel. Und ja, man spürt den Übergang nicht von Leben zu Tod. Man ist einfach dann plötzlich woanders und es fühlt sich genauso an, als würde ich jetzt hier sitzen, nur eben dann in einer Sci-Fi-Stadt oder wo auch immer ihr landet, wie auch immer. Man merkt es nicht und es ist so faszinierend. Der Übergang ist einfach nahtlos. Da merkt man, dass man wirklich einfach nur Bewusstsein ist und in einem Körper wohnt. Und dass der Körper gar nicht wirklich zu dir gehört, sondern du wohnst nur da drin und dass du eigentlich wirklich einfach nur Bewusstsein bist, das gerade mal die Location wechselt. Ja, richtig. Also als Beobachter kann man natürlich sagen, ja, er ist gerade eben gestorben. Aber es ist das ja nur der ich Körper gesehen. gestorben. Ja, ja. Aber die Person selbst, die da gestorben ist, die nimmt diesen Moment eben nicht wahr. Die wechselt. Und zwar liegt das daran, dass der Körper eben zum Beispiel beim Unfall, ne, beim Unfall überprüft der Körper, ob er noch lebensfähig ist. Und wenn nicht, schmeißt er die Persönlichkeit raus. Man stellt sich auch zum Beispiel vor, ihr seht eine Frau im Meer schwimmen und da kommt ein Hai. Und der beißt die von unten in der Hälfte durch. Ganz makabrer Tod. Ein Beobachter würde die Frau noch mit den Armen wedeln sehen, schreien sehen, um Hilfe schreien sehen. Aber das ist dann nur noch vom Körper. Die Persönlichkeit, die in dem Körper gewohnt hat, hat bereits dann schon den Körper verlassen, weil der Körper eben erkannt hat, so bin ich nicht mehr lebensfähig, also schmeiße ich meinen Wirt raus. Ja. Ich finde das gut. Ja. Auch interessant ist... Und eine wichtige, wirklich wichtige Frage, die sich in dem Zusammenhang natürlich auch stellt, ist, existiert der Tod denn wirklich? Oder ist der Tod auch nur eine Illusion? Als ich mal in einem erhöhten Bewusstseinszustand war, habe ich gesehen, und es war die krasseste Überzeugung, die ich je hatte, dass der Tod, Krankheit und alles, was damit zu tun hat, eigentlich überhaupt nicht existiert. Also weder muss der Körper sterben, noch krank werden. Also der Tod ist wirklich nicht existent. Mein Beitrag. Da der Todeszeitpunkt ja nicht wirklich aus der Perspektive des Sterbenden auszumachen ist, ist der Tod eigentlich eine Illusion, weil der Sterbende ja den Todeszeitpunkt selbst nicht wahrnehmen wird, sondern er schaltet ja direkt um in eine andere Realität. Und somit ist natürlich die Aussage, die man ja auch aus einigen spirituellen Lehren vielleicht mal mitbekommen hat, dass der Tod eine Illusion ist, eigentlich zutreffend. Und eine weitere Frage, die sich daraus natürlich wieder ergibt, ist dann auch das Leben eine Illusion? Denn man bekommt den Übergang nicht mit. Es ist einfach gleich, als würde ich hier sitzen oder in der Sci-Fi-Stadt. Es gibt keinerlei Unterschied. Beides ist gleichwertig und sich gleich anfühlend. Also wenn der Tod eine Illusion ist, dann das Leben doch auch. Also könnte man sich doch mal fragen, warum erinnert man sich nicht an das Leben, das man vorher hatte? Warum hat man plötzlich in diese Realität gewechselt? Plötzlich war man hier. Vielleicht hat man ja vergessen, dass man irgendwo anders gestorben ist. Und kam dann in die Alltagswelt hinein. Und gibt es den Alltag denn überhaupt? Denn wie ich das mal gesehen habe, für einen ganz kurzen Moment bin ich mal woanders aufgewacht. Also existiert diese Realität? Welche ist die wahre Realität? Fragen über Fragen. Aber im Grunde geht es in diesem Video über den Tod und da können wir irgendwie feststellen, Tod? Was ist Tod? Ja, der Todeszeitpunkt ist also nur von einem Beobachter wahrzunehmen. Und somit ist eigentlich wie in der Quantenphysik auch. Ne? Sobald ein Beobachter hinzugeschaltet wird, werden aus den Wellen Teilchen. Und existiert kein Beobachter, sind die Teilchen eigentlich Wellen. Und das ist eigentlich schon der Anhaltspunkt, dass der Tod aus der Sicht
des Beobachters zwar wahrnehmbar ist, aber nicht für den Sterbenden selbst. Also könnte man ja eigentlich den Tod neu definieren, denn was ist Tod an sich überhaupt? Also Tod ist ja eigentlich bloß die Aufgabe der Lebensfunktion des Körpers, Ja, was eigentlich auch nicht existiert. Aber der Tod ist also eigentlich für den Sterbenden der Übergang in eine andere Realität. genau, also Das war's. nur das, also nicht das also des Bewusstseins des Sterbenden. Ja. Ja. Also in meiner Nahtoderfahrung, also ich hatte so 2, 3 mittlerweile, die ich aber auch selbst provoziert habe, muss ich sagen. Nicht durch einen Unfall, sondern wirklich durch sehr starke dissoziative Bewusstseinszustände, habe ich den Tod auch nicht wahrgenommen. Ich habe eigentlich die Realität gewechselt und befand mich plötzlich in einer anderen Realität. Dort nahm ich dann mehrere Realitäten hintereinander wahr. Bin so ungefähr durch 50 oder 100 verschiedene Realitäten geswitcht und mein höheres Selbst hatte mir auch angeboten, dass ich mir eine dieser Realitäten aussuchen könnte und dort bleiben kann, wenn ich möchte. Und ja, ich denke mal, so ein Angebot bekommt man oft. Kann man auch denken, ja. Also ich habe mal eine Frau getroffen, die eben fast ertrunken ist und sie meinte eben, der Körper hat eben immer noch nach einem Ausweg gesucht und hat dann die Zeit verlangsamt. Das bedeutet also, Ertrinken ist höchstwahrscheinlich nicht so ein schöner Tod, weil der Körper da versucht eben trotzdem weiterzuleben, beziehungsweise er erkennt ja, dass es eventuell noch eine Möglichkeit gibt, zu überleben und verzögert dann die Zeitwahrnehmung. Kennt ihr vielleicht, wenn ihr mal mit dem Fahrrad als Kind einen Unfall hattet oder so, bei mir war es auch so, dass ich bei dem Fahrradunfall eben bemerkt habe, dass mein Gehirn oder dass mein Körper bzw. das Gehirn den Unfall verlangsamt hat. Das heißt, ich habe alles in Zeitlupe wahrgenommen und konnte in dieser Wahrnehmung dann eben genau koordinieren, wie ich am besten falle, damit ich mir nicht so viele Wunden zuziehe. Und das scheint beim Ertrinken auch zu passieren, diese Zeitverzögerung oder diese Zeitverlangsamung, diese Zeitlupenwahrnehmung, weil der Körper eben denkt, es könnte noch einen Ausweg geben. Und dann wird es natürlich ein langer Tod. Ne? Also wenn der Körper denkt, ja, das könnte ich überleben, also dehnen wir die Zeit und schauen mal, ob es irgendwo noch einen Ausweg gibt oder eine Möglichkeit gibt, um doch noch hier lebend rauszukommen. Aber sobald der Körper weiß, es ist keine Chance mehr da, schmeißt er die Persönlichkeit sofort raus. Und aus dem Grund kann es keinen Todeszeitpunkt geben für die Persönlichkeit, weil sie es gar nicht mitbekommt, weil sie wechselt ja von einer Ebene, also von der Alltagsebene, in eine andere Bewusstseinsebene oder in eine andere Realität hinüber. Genau wie im Schlaf. Ganz genau. Da legen wir uns ins Bett und irgendwann macht's Klick und wir sind dann plötzlich in einer anderen Realität, in einem anderen Bett oder in einer anderen Stadt und träumen dort. Nur, dass man eben da nicht bewusst ist. Wenn du tot bist und wechselst, bist du schon bewusst. Du bist dir deiner selbst schon bewusst. Du weißt, dass du jetzt gerade irgendwie woanders bist. Im Traum merkt man das ja nicht, außer man ist lucide. Nee, das ist im Tod genauso. Das empfinde ich ja ganz anders. Ja, du hast es in deiner Nahtoderfahrung anders erlebt, das stimmt, ja. Es gibt Berichte von Menschen, die klinisch tot waren. Ja? Und die haben natürlich dann auch teilweise beschrieben, dass sie nicht mitbekommen haben, dass sie tot waren. Ja? Ah, okay. Das heißt, erst als die wiederkamen in den Körper, hatten sie erkannt, dass irgendwas nicht gestimmt hatte oder so. Also das kann schon passieren. Okay, ja. Also es ist eigentlich... So oft bin ich ja nicht gestorben, deswegen. Ja, also dieser Spruch, der Schlaf ist der Bruder des Todes, finde ich schon sehr zutreffend, dieser Vergleich zwischen Schlaf und Tod. Nur beim Schlaf hast du die Garantie, meistens, dass man am anderen Morgen wieder aufwacht. Meistens. Ja. Da gibt es ja dieses gruselige Kinderlied, ne?
Welches? Und wenn Gott will, wirst du morgen wieder geweckt. Gruselig. Ja. Und das spielt man Kleinkindern vor. Ja, die werden direkt auf die harte Realität vorbereitet. Ja, ganz genau. Und ja, der Todeszeitpunkt ist also aus der Perspektive des Sterbenden unbestimmbar. Genau wie es für den Schlafenden oder den Träumenden unbestimmbar ist, wann er denn eingeschlafen ist. Der genaue Zeitpunkt ist also kaum auszumachen. Also bei meiner Nahtoderfahrung war das so, dass ich weder einen Lichttunnel noch ein Portal gesehen habe, gar nichts. Sondern wir vermuten ja, der Lichttunnel oder die Lichtfalle, wie auch immer, führt ja direkt in die 5. Dimension, also auf die Mentalebene. Ich habe aber weder das eine noch das andere gesehen, sondern war gleich irgendwo recht weit oben. Es war auch nicht besonders hell, sondern es war einfach es war ein anderer Planet, riesige Sci-Fi-Stadt. Und es war auch schon alles ziemlich hochfrequent und ja, keine Ahnung, wo mein Licht war. Wollte mich keiner haben. Also als ich da oben war, hat man mir angeboten, du kannst jetzt hier bleiben und ich war auch schon wieder weg, als ich oder hörte, praktisch. Ja, du bist ja... Ich habe mich direkt entschieden, wieder runterzukommen, weil ich wusste, da wartet noch eine Aufgabe auf mich. Ich habe sie auch gesehen und dachte, jupp, tschüss. Also ich durfte mich entscheiden, da zu bleiben und tot zu bleiben oder wieder zurückzugehen. Ich habe mich dann fürs Zurückgehen entschieden. War eine weise Entscheidung, weil es echt schön hier ist. Ja, also ich denke mal, dass du bei deiner Nahtoderfahrung in den Mentalkörper gewechselt hast. Muss ja. Ja, mindestens. Ne? Also, Und da hast du ja schon erstmal eine ziemliche Freiheit. Da kannst du ja schon zu anderen Planeten, du kannst auch aus der Matrix raus, würde ich sagen. Und das Problem ist ja, dass dein Astralkörper dann ja noch unten war. Auf der Erde. Und aus dem Grund musstest du ja dann auch wieder zurück. Es sei denn, du hättest dich entschieden, eben nicht zurückzukommen. ja, klar. Dann hätte sich der Astralkörper endgültig von deinem Körper gelöst. Aber dann ist das noch eine Frage, was dann passiert wäre. Ne? Ob du wirklich hättest da bleiben können. Ne? Also mein höheres Selbst war da ganz klar. Hat gesagt, hier bleiben oder gehen. Ja. Und darum wissen wir ja nicht, auf welcher Ebene du da wirklich warst. Doch. Das wissen wir ja nicht. Haben sie mir ja gesagt. Was denn? Auf den höheren Astralebenen. Ja, das ist klar, auf den höheren Astralebenen. Aber die gehören ja immer noch zur multidimensionalen Matrix. Ja, klar. Also es gibt ja von 3D, 4D, 5D, 6D, 7D, also in Dimensionen gerechnet. Und das war wohl so 6D. Mhm. Richtig. Da hättest du deine Zelte aufschlagen können. Hätte ich machen können. Eine geile Sci-Fi-Stadt. Aber mega. Mit Raumschiffen. Ja. Große Gebäude. Mega. Ja. Also schon sehr spannend. Also ich habe da auch mal so eine Ebene wahrgenommen und das ist wirklich wie Star Trek. Ja, also. Ist wie Star Trek. Also. Besser noch, echt jetzt. Ja, Todeszeitpunkt. Todeszeitpunkt wird entweder hinausgezögert durch die Verlangsamung, durch die Zeitlupe, die dann auftauchen kann bei Unfällen häufig auftreten. Todeszeitpunkt beim Ertrinken wird auch verlangsamt, ziemlich gedehnt, auch wenn letztendlich der endgültige Todeszeitpunkt dann nicht mehr wahrgenommen wird, weil die Persönlichkeit ja dann rausgeworfen wird. Aber bei einem schnellen Tod, wie man so schön sagt, wechselt die Persönlichkeit direkt. Und kriegt es vielleicht gar nicht mit. Ich meine, in deinem Fall hast du es voll mitbekommen. War dir denn bewusst, dass du eigentlich noch da unten lag? Da unten gelegen hast, auf dem Bett? War dir das denn noch bewusst? Eben, das nicht mehr. Nee. Ja. Also wusstest du denn, dass du jetzt tot bist? Oder wie hast du das denn interpretiert für dich? Für mich war die Erde gar nicht mal mehr existent. Sagen wir es so. Ich habe nur noch, für mich war das so einfach die neue Realität und als würde die andere gar nicht mehr existieren. Also du hast dich gar nicht daran erinnert, dass du eigentlich ein Leben auf der Erde hast? Nee, genau. Ah, siehst du, das meine ich nämlich. Also war dir der Todeszeitpunkt ja auch nicht bewusst?
Nee, eben, es ist unbemerkt an mir vorbeigegangen. Ja. Direkt gewechselt, zack, ganzes Erdenleben vergessen. So schnell geht das. Ja. Gelöscht. Oder zumindest deaktiviert. Weil als du wieder zurückgekommen bist auf die Erde, hast du dich erinnern können. Ja, instant, genau. Ja, Hab ich, also, ja. sehr spannend. Ja, da habe ich dann auch direkt gefragt und dann kam auch noch die Info, wo ich war und wie und was und wo. Mhm. War schon spannend. Ja, Haben wir noch was zu sagen? nö, wir haben nichts mehr zu sagen. Noch nichts mehr zu sagen? Wir haben nichts mehr zu sagen. Nein? Nein. Todeszeitpunkt? Okay. Zusammenfassend kann man sagen, er existiert nicht und bemerken tut man ihn auch nicht. Also können wir jetzt das Extro machen hier. Das, Ja, wir können jetzt das Extra machen. Okay. Ja, dann freuen wir uns sehr, dass ihr wieder zugeschaut habt. Also schreibt in die Kommentare, vielleicht hattet ihr schon eine Nahtoderfahrung. Könnt ihr ja vielleicht beschreiben, wie das bei euch gewesen ist. Habt ihr euch daran erinnert, dass ihr da eigentlich noch im Bett gelegen habt, klinisch tot? Oder irgendwas anderes, bei einem Unfall vielleicht? Oder vielleicht habt ihr auch irgendwelche Erfahrungen gemacht in der Richtung. Da würden wir uns freuen über einen Kommentar von euch. Ja, sehr. Würde mich auch sehr interessieren, wie euch das so ergangen ist. Ja. Ja, dann war es das wieder mal von uns, von den Matrixern. Bis zum nächsten Mal. Macht's gut. Tschüss.